he wanted to show the sundials in Rottingen. Look, I have new skills. Come awake. Ja, einen wunderschönen guten Morgen. Ich stehe jetzt hier noch in Rottingen. Hier ist ja dieser nette Stellplatz. Die Sonne scheint, wir haben ungefähr minus 3,5 Grad. Und willkommen zu meinem neuen Video. Buenos dias, amigos míos. Estoy en Rottingen. Hace mucho frío. Piove en el coche. Good morning, my friends. I stay in Rottingen, but here is very cold. You see here. But in my van it's 20 degrees warm. Mia, los cristales de hielo. Schaut mal, Eiskristalle. Look, ice crystals. Now shows the sundials. Okay, nach einem kleinen leckeren Frühstück geht's denn los? Das Besondere an dieser Stadt hier ist, sie hat einen Sonnenuhrenpark. Den wollen wir uns mal anschauen. After small breakfast, I want to go. The especially on this little town is here. They have a, I don't know in English, Sonnenuhrenpark. El Special Vigilancia Solar. Eine Karte vom Sonnenuhrenweg. Here we have a map from the Sun del Way. Tenemos un mapa del camino del reloj de sol. Ja, schade, die Nummer 2, wo das eigentlich anfangen sollte, habe ich jetzt leider nicht gesehen. Könnte wahrscheinlich diese kleine Uhr da sein, aber ist keine Sonnenuhr, eine ganz normale Uhr. Ich habe auch schon ein paar Fotos davon gemacht. Und jetzt bin ich auf dem Weg zu Nummer 3. Sorry, the number 2, there it was beginning with this trail, the sundial. I not was find this in the street. Normally here it is, but okay, not here. By the way, signs of this small city. Auf dem Weg eine Sehenswürdigkeit dieser kleinen Stadt. En el camino una fiesta de este pequeño pueblo. Beginnen wir mit der Sonnenuhr Nummer 3. Reloj de sol solo tres. Sundial number 3. Na, hier? Reloj de número 5 und 6. Ja, die Sonnenuhren, the Sundials number 4 und the Sundial Sonnenuhr number 5. Bueno. Beautiful. Schön.
Aber weiter mit der Sonnenuhr Nummer 6. This is Sundial Number 6. Este es el reloj de Sol Número 6. Ahora el reloj de Sol Número 7. Sunday number 7, die siebte Sonnenuhr. Ahora el reloj de sol número 8. Sunday number 8, die achte Sonnenuhr. Reloj de sol número 9. Die neunte Sonnenuhr. Sunday number 9. Ahora el reloj de sol número 10. Die zehnte Sonnenuhr. Sunday number 10. An dieser Stelle bedanke ich mich schon mal fürs Zuschauen. Wir haben jetzt 10 Sonnenuhren hinter uns und natürlich sind hier in dieser Stadt noch viel, viel mehr. Auch ist hier ein wunderbarer Stellplatz, ein super Tipp auch für Camper und Van-Fahrer. Man hat hier sogar 24 Stunden Strom für nur 2 Euro. Der Platz kostet allerdings 5 Euro, aber 3 Euro sind eben als Gutschrift zu erachten für Restaurants und Einkäufe, die man hier tätigen kann. Ja, ansonsten ist das hier eine wunderschöne Stadt und wenn ihr noch mehr von meinen Videos sehen wollt, vergesst nicht, mich zu abonnieren. Ein Daumen wäre auch ganz schön und einen netten Kommentar. Darüber würde ich mich auch freuen. Dankeschön.